Endlich geht's wieder los. Am 5. und 6. August verwandelt sich der Maersburger Schlossplatz an zwei Tagen zur Konzert-Arena. Den Auftakt machen am 5. August die Senkrechtstarter von Milky Chance. Die mit ihrem Mix aus Jazz, Reggae und Soul und ihren Hits Stolen Dance und Down by the River wahre Chartbreaker und Ohrwürmer geschaffen haben. Tag drauf kommt mit Christe Berg, einer der ganz großen Künstler der letzten Jahrzehnte nach Maersburg. Wer kennt nicht Lady in Red oder Don't Pay the Ferryman? Insgesamt blickt er auf 18 Studiealben und 200 goldene Schallplatten zurück. Beste Unterhaltung ist also garantiert. Tickets gibt es wie immer unter coco.de oder reservix.de. Untertitelung des ZDF für funk, 2017